Psalm 112. Halleluja. Am besten geht's dem, wo aufrecht vor ihm lebt, bei seinen Weisungen bleibt von ganzem Herzen. Kannst dem seine Nachkommen gar nicht mehr zählen. Die werden gesegnet als Geschlecht von der Gerechten. Er hat auch Reichtum und Wohlstand im Haus. Für seine Bewährung muss man nicht sorgen, die bleibt. Gerechte leuchtet immer ein Licht im Dunkeln. Hoffnung, Vertrauen und Liebe. Ich glaube dem lieber, wo von Herzen teilt, keine faule Drehungen macht mit seinen Sachen. Schau nur, der Aufrichtig kann man nicht hineinlegen. Man wird an ihn denken über Generationen. Nichts muss er fürchten vom bösen Geschwätz. Ohne eine Wank vertraut er auf ihn. Pass auf, der bleibt getrost. Er hat ja nichts zu fürchten. Ruhig kann er warten aufs Ende der Finde. Still teilt er den Armen und Bedürftigen aus. Treu bleibt Gerechtigkeit bei ihm für immer und geachtet wird er von allen. Viel zu denken und Ärger gibt das bei den Grobhölzigen. Wie soll's die nicht plötzlich verjagen vor Wut? Zuletzt schwindet ihnen jede Hoffnung aufs Glück, weil sie gemeint haben, sie könnte es erzwingen.